Ja, better, Kumpel. Aber irgendwie schon verplempert da drin. Da sin mer da hinten mit seine Bleme. Der war doch die einzige Blume weit und breit. Wenn ich ihm die ausreiß. Ja, da kann ich theoretisch umkippen, oder? Zeigt dir das? Ein Herzcontainer. Da drunten war die Höhle. Aber links springt es wieder um. Möchte probieren. War schon mal nix. Ja, ich soll mir die Bombe schmeißen. Die Blume nicht pflücken. Dreht die durch, oder was? Wenn ich die ausreiß. Nein, Mann, weder noch. Ja, gut, bumm, das war der Plan. Und? Aber wie kommen wir da hin? Schwappt das runter? Ja, nicht, oder? Und drüber springen kann ich nicht. Ja gut, lass dich nicht stören. Ich springe da oben. Aber ich sag dir, bevor wir da in die Höhle marschieren, laufen wir schnell runter. Ins Dörferl. Hi, Friends. Hey, das, ein Link wieder alles. Ah ja, die Höhle ist offen. Und da möchte ich noch schnell runterrennen, zwecks dem Händel. Weil ich glaub, dass ich weiß, wo es ist. Im Grunde bin ich schon davor gestanden, ich Depp. Das meiste wollt ihr dann immer beim Rennen rein. Ja, bitte, der Gockel. Der befindet sich. Der befindet sich eigentlich da in der Kiste. Mit Dogwart. Da soll ma noch da, oder was? Der kann die Kisten ganz kaputt machen. Wenn du dagegen rollst. Also, wollen wir entweder da raufgehen und warten, bis die Zeit vorbei ist, oder wir tröten eine Runde. Aber ich glaub, ich geh da rauf. Rauf, lieber Hund. Oh Gott! Mehr von den Gegnern hab ich gar nicht mehr. Aber ich sag dir, wenn der Gockel schreit, dann ist Tag. Bei der Perzl hat's keins. Gockel, ich komme. Jetzt weiß ich, wo du bist. Der befindet sich unter mir. Ja, da schreit er. Der Effekt bleibt ja doch. Ja, repp ihn zusammen. Also schön für den Thomas. Den blinden Hühner. Und schön für den Dachtennis. Was sehr Wertvolles. Einen großen Beidel brauch ich. Für mehr Rubine. Eine Flaschen. Super. Mensch, das ist wieder. Ja, schön, so weit war ich schon. Ja, pass auf, da hinten war auch so ein Loch, oder? Wenn ich mich recht entsinne. Was ist denn da? Zeig dir das da hinten. Da ist auch so ein Loch. Aber ich befürchte, da ist ebenfalls so ein Feenbrunnen drin. Aber Freunde, nicht verzagen. Wer Tiger in der Tafel? In dieser Höhle. Gut ist? Nein. Der mit seiner Maskengeschichte. Die tragt immer noch, die Pfeife. Dodongo, ich komm jetzt. Geh mich mal da, die Burm. Ja gut, ich umschiff ich. Unnötige Raufereien ersparen wir. Weil der nichts bringt. Pass auf, da wird wieder so ein Ding zum Einpflanzen. Wann krieg ich das Zeug? Pass auf, wollt grad sagen. Vom ersten Problem, das ich schon stehe. Aber wir haben ja Bomben. Dank der Blumen. Da geht's ja noch. Dodongos Höhle. Ein Dungeon. Pass auf, geguckt, gespeichert. Ja, das ist ein Gegner. So, Meter, wart, behaupten, die sollen nicht abstürzen, oder? Weil wenn ich dort reinplumps, verbrenne ich mir den Arsch. Was meinst du? Lavagruben, ja, die weiß ich schon. Das merkt gleich, wenn ich unten lieg. Pass auf, ich frag mich eben noch. Link reißt zusammen. Hey, man. Oha. Ein gefährlicher Bruder. Oder kann ich den? Wart emal. Die Augen ausschießen. Seht ihr das? Oh, Kumpel, mach die Augen auf. Oder bist du schon? Kuckuck. Ja, siehst du mich? Schaut nix aus, oder? Ich sag dir eins. Scheiß auf die Pfeife. Mach ich lieber um mich. Is um eine große Gefahrstelle nicht da, oder? Das ist immer, wenn er die Bombe kriegt. Holt er die? Gut. Da ballert ich so eine. Alter, ein Kistel. Wahrscheinlich mit der Karten, oder? Weil meistens kriegt man Karten am Anfang. Ja, das hab ich nicht. Die Labyrinthkarten. Pass auf. Aber auf der Karte bin ich selber nicht verzeichnet. Das heißt, ich weiß gar nicht, wo ich bin. Oh, da haben wir doch. Ich glaub, da holen wir lieber mein Schädel, oder? Mal besser geeignet. Alter, wie schaut aus? Kann ich aufs Hirn? Ein Dekoschild. Mit Bewölpeln? Nein. Dekoschild hab ich schon. So, geht Bruder rein, zusammen. Da so, wie gehen wir da rein? Gibt einen Schalter. Aber Bruchschee. Oben drüber. Pass auf, da bin ich reingerannt. Pass auf, geh Kondome. Moment, schaff ich noch. Bissel Risiko muss dabei sein. Und da drin, was ist da drin? Ein Schalter, schön. Uhrzeit, 9:39 Uhr. Ich weiß ja nicht, spielt die Uhrzeit da eine Rolle? Alter, ein knappes Kistel. Hey man, möchtest du? War der Regenwurm. Moment, die explodieren. Also mein Garten bringt da relativ wenig. Weil ich gar nicht weiß, wo du bist. Gib mir doch. Ja, mach den Bumm. Da komm ich da rein. Jawohl. Bei der tollen Urteil. Bei der Fledermausi. Mach mal so. Alter. Die Decke, die spinnt doch. Wenn ich Glück hab. Oh, wie geht das nicht, schön? Das hängt so schön um 1 Zentimeter. So, runter gewurschtelt. Pass auf, Skulltula. Wie viel hab ich? 7 an der Zahl. So, befinden wir uns. 1F. Ja gut, so groß ist die gar nicht. Kann schlimmer sein. Bei der Dame jetzt, was soll das sein? Also. Hey, wo da steht einer? Oh Gott, warte mal. Da sind wir drum da. Kann man schirmen. Okay, Leute. Ja, die Sniper-Nummer. Wer ist das hier? Problem oder was? So, Oscar. Würde mich schon ausgehen, doch. Ja, bitte, rauf, dann haut ab. Und dei blöder Bruder, der springt unten rum. Hey, Brother, kumm mal da. Da sin wir schon. Jawohl. Pass auf, da brennt eine Bombe. Wenn du die hast. Bei der Bombe, oh Gott. Mein Dummi. Da, die nächste Tür. Wart einmal. Was hat da Ratten? Aus jedem da. Alter, weg, Bruder. Da hat er die Bombe, die schmeckt. Wirst sehen. Obmann ausgeschissen. Schaut das aus. Aha. Mag ich behaupten, da brennt ein Feuer. Wenn die Fackel da ist. Das ist mein Brother. Hab noch Feuer gegeben für meinen Joint. Da bringt's aus. Sonst fröhlich. Du, wart einmal. Mit der Bombe ist besser gegangen. Da war er gleich fort. Alter, brenn ich selber. Mein Schild verloren. Den kann ich verlieren. Alter, wo tue ich so den Schild? Schönes Schlamassel. Alter, mein Deckungsschild. Lang hat's nicht gehalten. Kuckuck. Und verabschiedet. Pass auf, da hab ich grad noch mein Wirkungskarten. Hylia-Schild. Ja, das ja. Wenn nichts Besseres da ist. Da, das brennt. Das brennt auch. Jawohl. Aber Kumpel, wart einmal. Die Tür da hinten. Bevor ich die vergiss. Bei widder wie dem. Ohne die Schädel. So zumindest nicht. Da sin mer unter uns. Dekustab. Hat doch e Schädel. Drum hätt ich nur e Schädel gekriegt, gell? Oh, hat die zurück. Meine Freund. Kriegt er nicht. Dann kriegt er nicht. Dann hau ich ab. Alter, die war doch schon da. Öffne mir die da drüben. Geht das auf Zeit nicht, oder? Bleib da liegen, kann ich nimmer. Das is mein Brüderlein. Der hat die Schädel gehabt. Ich kauf wieder das ab. Ich brauch eins. Link reißt zusammen. Er schwächelt. Die Brüder reißen zusammen. Ein Dekoschild. Na gut, her damit. Dann hab ich zumindest wieder Platz für meine Diamanten.